Certains diront aujourd'hui que l'Europe est divisée parce que la décision n'a pas été atteinte par consensus. Mais nous sommes dans une situation Vereinbarung nicht per Konsens erzielt wurde, aber wir mussten dringend handeln. Man wirft den Europäern vor, nicht schnell genug zu handeln, nicht schnell genug zu entscheiden. Wir mussten also heute eine Entscheidung fällen und das war auch der Plan der luxemburgischen Präsidentschaft. Wir mussten heute dieses Dokument beschließen über die Umverteilung von 120.000 Personen. Ohne diese Entscheidung wäre Europa noch weiter gespalten gewesen und in seiner Glaubwürdigkeit beeinträchtigt. Vorhin auch nun dieselbe Verlautbarung nochmal in der englischen Verdolmetschung. The EU is accused of not moving quickly enough in its decisions. So we had to adopt this legal decision today on the relocation of 120,000 people, as the Luxembourg presidency had always planned. If we had not done this, Europe would have been even more divided and its credibility would have been even more undermined. Die Entscheidung des heutigen Tages erinnert uns daran, dass die Europäische Union auf der Solidarität beruht, auf der Solidarität zwischen den Mitgliedstaaten, aber auch auf der Solidarität gegenüber Menschen, die Schutz benötigen. Ich überlasse es Ihnen, sich vorzustellen, wie gespalten wir wären, wenn wir diese Vereinbarung nicht erzielt hätten und die schweren Folgen, die das gehabt hätte. Today's decision reminds us that the European Union is founded on solidarity between and among member states, but also on solidarity to be shown to persons who are in need of protection. I leave it up to you to imagine the divisions in our ranks if we had not managed to reach this agreement and how this would have cast a cloud over the atmosphere at the European Council tomorrow. Die Europäische Union beruht auch auf Grundwerten, die in allen Mitgliedstaaten gewährleistet sein müssen. Das Asylrecht gehört absolut dazu. Die Mitgliedstaaten der Europäischen Union haben sich gemeinsame Standards gegeben im Hinblick auf die Rechte, die den Asylsuchenden zu gewähren sind und der Schutz, der ihnen zu gewähren ist. Es gibt auch Standards für die Aufnahmeprozeduren mit dem Ziel, diese Standards überall auch durchzusetzen. And the right to asylum is certainly one of those fundamental values. The member states of the European Union have given themselves common standards for the rights of those who are seeking international protection, as far as procedures go, reception and so forth. And that with a view to ensuring that we can guarantee these common standards throughout the European Union. Wir haben heute ein Instrument beschlossen, das dazu dient, 120.000 Personen umzuverteilen. Dieser Mechanismus kann nun sehr schnell umgesetzt werden. Die Kommission hat übrigens heute Nachmittag die Minister informiert über den Stand der Umsetzung dieser Umverteilungsmechanismen. Now this mechanism may now be implemented very quickly. And the Commission has in fact told us this afternoon, told the ministers of the state of play on implementing this relocation mechanism. Im Detail ist Folgendes vorgesehen. Provisorische Maßnahmen sind beschlossen zur Unterstützung von Italien und Griechenland, zur Hilfe für diese Länder, um mit dieser Notsituation besser umgehen zu können, die gekennzeichnet ist durch einen plötzlichen Zufluss von Flüchtlingen aus Drittstaaten auf ihr Territorium. Wir haben hinzugefügt, dass die Kommission dafür sorgen wird, dass die Situation permanent verfolgt wird, die Situation zu dem weiteren massiven Zufluss von Flüchtlingen aus den Drittstaaten in die Mitgliedstaaten. Nach 12 Monaten werden weitere Vorschläge vorgelegt werden, um die vorliegende provisorische Entscheidung anzupassen an den Druck, der bis dahin entsteht auf die Mitgliedstaaten, insbesondere im Hinblick auf die Mitgliedstaaten, die an den Außengrenzen liegen. Die Zahlen, die bekannt sind, werden dann entsprechend umgesetzt werden und eingehalten.
to help those countries better face up to the emergency situation, which is characterized by a sudden inflow of nationals from third countries into their territory. However, we've also added that the Commission will ensure there will be permanent monitoring of the situation when there are massive inflows of third country nationals in any and all member states. And if necessary, the Commission would be able, after 12 months, to make proposals to amend this decision to take account of developments and increased pressure which might be exerted on some member states, particularly those in the front line. Now, the figures which were known to the member states will be respected. Wir schlagen vor, dass 54.000 Asylsuchende, Asylbewerber, die der Kommission bekannt sind und die in Ungarn sind, proportional umverteilt werden, entsprechend auch mit Italien und Griechenland. Wenn die Kommission zu der Einschätzung kommt, dass ein Mitgliedstaat mit einer Notsituation konfrontiert ist, kann die Kommission gegebenenfalls dem Rat vorschlagen, diesem Mitgliedstaat eine Dringlichkeitsumverteilung der entsprechenden Flüchtlingszahlen zuzugestehen. Those 54,000 applicants will be the subject of relocation on a proportional basis. In principle, these would be allocated to Italy and to Greece. Furthermore, it's been added that if the European Commission feels that a member state is facing an emergency situation, the Commission may, if necessary, submit proposals to Council to allow that member state to benefit from an emergency relocation operation. This would be taken from the quota of 54,000 persons. Wir haben ebenfalls geplant, unter außergewöhnlichen Umständen zuzugestehen, dass ein Mitgliedstaat unter Nachweis der entsprechenden Begründungen in Übereinkunft mit den Grundwerten der Union, wenn dieser Staat also nachweist, dass er nicht in der Lage ist, seine Verpflichtungen aus dem Umverteilungsprozess ganz oder teilweise zu erfüllen, dass dann die Kommission dieses Anliegen untersucht und dem Rat Vorschläge vorlegt für eine zeitweile Aufhebung der Verpflichtungen des betreffenden Mitgliedstaates. Diese zeitweise Aufhebung kann nicht über 30% der Zahl der für die Aufnahme vorgesehenen Personen hinausgehen und kann nicht länger als 12 Monate lang gewährt werden. Darüber hinaus kann die Kommission vorschlagen, dass der Zeitraum für die Umverteilung verlängert wird mit einer Verlängerung von maximal 12 Monaten über die geplanten 2 Jahre hinaus. Reasons which are compatible with the fundamental values of the European Union, that member state is temporarily unable to take part in the relocation process, in part or in full. The Commission will examine that request and, if necessary, submit proposals to the Council for temporary suspension of the obligations of that member state. But that temporary suspension may not exceed 30% of the number of persons that member state was supposed to host in the first place, and may not exceed 12 months. Furthermore, the Commission may suggest that the period provided for relocation be extended for an additional period of a maximum of 12 months beyond the original 2-year period. Zu den Zahlen abschließend Folgendes. Der Rat hat beschlossen, die Zahlen, wie von der Kommission vorgeschlagen, beizubehalten. Es gab geringfügige Anpassungen in Anbetracht der Tatsache, dass Ungarn nun auch ein Kontingent von Personen auf seinem Staatsgebiet aufnehmen wird. Ansonsten wurden die entsprechenden Zahlen beschlossen. Für eine Zahl von insgesamt 120.000 Menschen. Diese Zahlen wurden von den Mitgliedstaaten auf freiwilliger Basis angenommen. Der Verteilungsschlüssel, wie der von der Kommission vorgeschlagen wurde, die berühmten Quoten, ist nun nicht mehr in dem Text enthalten. There have been some slight adaptations to the figures because Hungary, by means of this vote which took place today, also now has its number of persons to relocate on its territory. So the amounts allocated to the other states have had to be adapted as a result. The total remains 120,000 persons.
Now, these figures have been accepted by the Member States on a voluntary basis, and the distribution key set by the Commission, those famous quotas, are no longer in the legal text. I give the floor to France. Und nun gebe ich das Wort an Frankreich. Vielen Dank, Jean. Mit den Erfahrungen der letzten Wochen und Tage ist die heutige Entscheidung so ein bisschen, sieht die heutige Entscheidung so ein bisschen aus, als würde man aus einer Niederlage noch einen Sieg machen. Aber lassen Sie mich wiederholen, was ich letztens gesagt habe. Also das Wort hat nicht Frankreich, sondern Frans Timmermans natürlich. Wir haben nun einen größeren Ansatz gewählt, einen breiteren Ansatz gewählt. Diese Entscheidung wird natürlich nicht die Flüchtlingskrise lösen, aber ohne diese Entscheidung wären wir nicht in der Lage gewesen, jetzt die nächsten Schritte zu unternehmen, um sicherzustellen, dass wir es besser schaffen, unsere Außengrenzen zu schützen, dass wir es besser schaffen, Menschen zu registrieren, wenn sie ankommen und besser darin werden, sicherzustellen, dass Menschen, die das Recht auf Asyl haben, auch dauerhaft bleiben können, während die, die kein Asylrecht genießen, auch rasch zurückgeführt werden. Und das ist Teil der Beratung auf der Ratssitzung morgen, um auch Perspektiven zu eröffnen für die Gebiete und Regionen, aus denen die Flüchtlinge zu uns kommen. Ich möchte einfach nur sagen, dass dies ein Beispiel ist für die innereuropäische Solidarität, was eine Voraussetzung dafür ist, dass wir allen Mitgliedstaaten sagen können, Solidarität ist erwiesen worden, also jetzt muss jeder zurück an die Arbeit, das umzusetzen, was wir in Dublin vereinbart haben, sodass wir jetzt sagen können, wenn ihr die Verantwortung habt, die Registrierung der Flüchtlinge vorzunehmen, dann tut das bitte schnell. Die Kommission wird euch dabei helfen. Morgen wird Präsident Juncker hoffentlich einen Plan vorlegen können, um die Möglichkeiten, Kapazitäten zu erweitern für die Registrierung von Flüchtlingen. Aber noch einmal, das ist so wichtig. Das ist eine ganz wichtige Entscheidung heute, denn damit können wir alles weitere möglich machen. Ohne die heutige Entscheidung wäre es so gut wie unmöglich geworden, die weiteren Schritte zu unternehmen, die jetzt sehr schnell unternommen werden müssen. Ich denke, wir können jetzt einer zunehmend skeptischen europäischen Öffentlichkeit und Zivilgesellschaft zeigen, dass wir in der Lage sind, Entscheidungen zu fällen, selbst wenn diese für einige Mitgliedstaaten sehr schwer zu akzeptieren sind. Die Kommission ist in der Lage, Ideen vorzuschlagen und Vorschläge zu entwickeln, um die nächsten Schritte zu unternehmen. Die Flüchtlingskrise kann unter Kontrolle gebracht werden, aber bitte täuschen Sie sich nicht. Es wird sehr viel Anstrengung erfordern, es wird lange dauern und es wird viele Schritte in vielen Bereichen erfordern, einschließlich der Außenpolitik, einschließlich der Entwicklungszusammenarbeit, einschließlich der Grenzsicherheit, einschließlich der Zusammenarbeit mit anderen Dienststellen. Bevor wir das unter Kontrolle bekommen, müssen wir all das leisten. Die Kommission hat sich bekannt zu diesen Aufgaben und was die luxemburgische Präsidentschaft hier geleistet hat in den letzten Wochen, insbesondere in den letzten Tagen, ist unglaublich, eine unglaubliche Leistung. Sie haben Vorschläge, die sehr weit auseinander lagen, zusammengeführt, sodass wir in der Lage waren, Brücken zu bauen. Und Jean Asselborn persönlich hat eine großartige Arbeit geleistet. Ich möchte ihm und seinen Kollegen dafür persönlich danken. Lassen Sie mich damit beginnen, dass ich meine persönliche Zufriedenheit zum Ausdruck bringe mit dem, was wir heute erreicht haben. Als wir hier in dieses Gebäude hineinkamen heute, habe ich ein Statement abgegeben, dahingehend, dass ich hoffte, dass wir ein positives Ergebnis erzielen. Und ich kann allen Mitgliedstaaten und jedem hier sagen, dass wir jetzt in praktischen Schritten zeigen, dass wir Entscheidungen fällen können und zeigen können, was wir meinen mit Solidarität und Verantwortungsbewusstsein. Am Ende dieses Gipfels habe ich ganz klar gesagt, dass die Kommission keinen Stein nicht unberührt lässt, also jeden Stein umdreht, um nach Lösungen zu suchen, gemeinsam mit der ausgezeichneten Teamarbeit unter der luxemburgischen Präsidentschaft und mit dem Bekenntnis
zu diesen Zielen und der harten Arbeit von Jean möchte ich Frans Timmermans recht geben, dass wir wirklich Jean Dank schulden für diese Arbeit und dafür, dass wir so weit gekommen sind. Ich bin sehr froh, dass die Mitgliedstaaten die Entscheidung beschlossen haben, 120.000 Flüchtlinge umzuverteilen und das weniger als 3 Wochen, nachdem wir diesen Vorschlag vorgelegt haben. Gemeinsam mit 40.000 Flüchtlingen, die betroffen sind von der letztwöchigen Gipfelentscheidung, sind wir nun in der Lage, insgesamt 160.000 Flüchtlinge umzuverteilen aus den Mitgliedstaaten, die unter großem Druck stehen. Das ist ein historischer Moment für die Migrationspolitik auf europäischer Ebene. 106.000, insbesondere werden jetzt aus Italien und Griechenland umgesiedelt und ich erwarte, dass dieser Prozess in den nächsten Wochen bereits beginnt. Die verbleibenden 45.000 werden wieder an Griechenland und Italien zugewiesen, wenn dann der Registrierprozess vorankommt in den nächsten Wochen, können sie dann auf Grundlage eines Kommissionsvorschlags auf die anderen Mitgliedstaaten umverteilt werden. Nachdem wir uns auf die Zahlen geeinigt haben, werden wir nun dafür sorgen, dass diese Pläne schnell umgesetzt werden, in enger Koordination und Abstimmung mit den nationalen Behörden und den EU-Behörden, Frontex, Europol und anderen. Die heutige Vereinbarung ist keine Einbahnstraße und geht in 2 Richtungen. Wir erwarten von den Mitgliedstaaten, die davon profitieren, diese Chance zu nutzen, um ihre nationalen Asylsysteme, ihre einzelstaatlichen Asylsysteme zu verbessern und zu beschleunigen, insbesondere im Hinblick auf die Überwachung, das Grenzmanagement und die Aufnahme von Fingerabdrücken. Die Vorschläge, die von der Kommission entwickelt wurden, werden sehr hilfreich sein. Ich bin sehr froh über die Unterstützung, die die Mitgliedstaaten diesem innovativen Tool gewährt haben. Wir sind bereit, die Hotspots so einzurichten, dass dort diese operativ sein können und ihre Arbeit leisten können. Die Arbeit wird bald abgeschlossen sein. Beide Mitgliedstaaten, Italien und Griechenland, müssen auch sicherstellen, dass eine angemessene Aufnahme der Flüchtlinge möglich ist. Wir sind natürlich bereit, Unterstützung und Hilfe zu leisten für alle Mitgliedstaaten, die diese Hilfe brauchen. Meine Damen und Herren, wie Sie wissen, ist diese Umverteilung, diese Umsiedlung und unser Gesamtansatz Teil eines umfassenderen Pakets. Um die Flüchtlingskrise anzugehen, müssen wir die gesamte europäische Migrationsagenda in die Tat umsetzen. Wir sind bereit, die entsprechenden Maßnahmen zu unterstützen und Lösungen zu finden, vor allen Dingen auch in den Ursprungsländern, auch im Kampf gegen die Schlepperbanden und im Kampf gegen andere Probleme. Die Flüchtlingskrise wird nicht einfach über Nacht gelöst werden können und sie betrifft Europa als Ganzes und weit darüber hinaus. Die Größe, der Umfang dieser Krise mit Hunderttausenden von Menschen, die vor Krieg und Unterdrückung fliehen, macht es unmöglich, das nun mit isolierten Einzelmaßnahmen anzugehen. Es ist auch unmöglich und nicht zu akzeptieren, auch nur eine Minute länger zu warten, bevor wir Entscheidungen treffen. Deswegen ist die heutige Entscheidung ein Wendepunkt. Wir haben einen wichtigen Schritt unternommen hin zu einer europäischen Antwort beruhend auf gemeinsamen Werten und gemeinsamem Verantwortungsbewusstsein. Ich bin überzeugt, dass der Europäische Rat morgen auf diesem Fortschritt aufbauen wird, um noch eine stärkere politische Antwort zu definieren, um die Implementierung der vielen anderen konkreten Maßnahmen zu beschleunigen, die dann noch mehr gemeinschaftliche Antworten auf die gemeinschaftliche Herausforderungen bieten werden. Also, wie ich schon während der Sitzung sagte, ich glaube, wir haben das Leben der Staats- und Regierungschefs leichter gemacht.